wir, also da wo ich herkomme, das ist aus dem Pott und die anderen beiden auch. Wir sind also Schachtaffen. Und wir haben das früher mal so gemacht, wir sind Kinder der 80er. Ich weiß, es gibt ganz viele Musikrichtungen. Es gibt den Heavy Metal Kram und so, ne, wo ihr so drauf steht, die harten Jungs. Und es gibt dann halt auch so ein bisschen Rufti, Dark Wave und so weiter und so fort. Da sind wir zu Hause, ne? Wir können auch nicht anders, oder? Und da haben wir früher in den Diskos immer so getanzt, als ob wir 5 Mark, wir haben noch in Mark bezahlt. Was ist los? Was von Peter Maffay? Ja sicher, wir spielen gleich Sexy für dich von Peter Maffay. Und auf jeden Fall haben wir immer 3 Schritte vor, 4 Schritte zurück gemacht. Du kannst dich daran erinnern, damals in den 30ern, ne? So, auf jeden Fall, wenn ihr Bock habt, mitzumachen. Wenn ihr Bock habt, mitzumachen. Rosa, ohne Scheiß. Rosa. Rosa. Ich lüge nicht, ich lüge nicht. Rosa kommt aus Madrid. Sie ist von Madrid nach Monaco, die Bavaria. Nach München to Munich. You took the plane Munich. from Madrid to To Munich. Munich and then to Bremen? Bremen. Und dann mit dem scheiß Leihwagen hierhin. Ist das, und warum? Weil sie die Idioten von Royce sehen will. So. Und jetzt denkt mal drüber nach. Und jetzt macht doch einfach mal mit, was jetzt kommt. Schaut einfach mal zu. Guck mal,